In Lucius Fox und der Forschungsabteilung von Wayne Enterprises fand ich einen Verbündeten. Und, was denken Sie? Gibt's den auch in Schwarz? Sir, von Lucius Fox. Wir wissen nicht, wer bei Wayne Enterprises eingebrochen hat und was gestohlen wurde. Nur, dass es groß ist. Ich muss mich also um diesen LKW kümmern. Ich fürchte, diese Halunken haben die Narrowborough Bridge besetzt. Sie erreichen die Brücke nie, bevor die Kerle sie öffnen. Als ob mich das aufhalten könnte. Pulverisiert ihn! Mach dieses Ding zu Schrott!
wie der Diebe nähert sich dem Schwarzmarkt von Gotham. Wenn Sie ihn erreichen, war alles umsonst. Das werden sie nicht. Los, macht ihn alle! Ich habe die Ware von Wayne Enterprises. Bin gleich da. Ich werde verfolgt von einem Panzer. Ich bin gleich bei euch. Er hat uns! Bleib auf der Straße! Das sind nicht die Cops. Ruf den Boss, wir brauchen Hilfe! Der Kerl gibt nicht auf! Mach dieses Ding zu Schrott! Was ist das? Mach ihn fertig! Der Kerl sprengt uns von der Straße! Los, mach ihn alle! Lange halten wir das nicht durch! Kies. Sie haben eine Wagenladung Katzenstreu gerettet, dem Himmel sei Dank. Ich hatte schon befürchtet, die ganze Zerstörung könnte umsonst sein. Das war ein Köder. Sie wollten uns vom eigentlichen Diebstahl ablenken. Der da wäre? Setzen Sie Lucius Fox darauf an. Wir müssen herausfinden, um welche Waffe es sich handelt, bevor es ganz Gotham auf die harte Tour erfährt. Für wen hat Falcone gearbeitet? Was waren das für Drogen und für wen waren sie bestimmt? Gordons Partner, Detective Flass, würde es wissen. Meinst du, Falcone wandert lange in den Knast? Nee, der kauft sich hier 0, nichts frei. Ja, aber wenigstens haben wir ein paar Tage unsere Ruhe. Was du auch bist. Komm mir bloß nicht zu nahe. Du bist kein Mensch. Haben Sie einen Weg gefunden, um lautlos in Falcones Club einzudringen, Sir? Wie ein Mäuschen. Haben Sie die GPD-Akten gefunden? Natürlich, Sir. Und trotz des Zwangsurlaubs, den Sie Falcone verordnet haben, scheint der Club zu florieren. Detective Flass ist gewiss auch dort. Wie komme ich rein? Sie brauchen ein Kennwort. Es wird zwar täglich geändert, aber wie ich die Herrschaften einschätze, sind einige der Gentlemen sicher bereit, es weiterzugeben, wenn man ihnen gut zuredet.
Komm schon, lass mich rein. Nicht ohne das Zauberwort. Ich bin Jeff, du kennst mich. Wir hatten in der 10. Straße ein paar Bräute laufen. Ohne das Zauberwort kenne ich niemanden. Verzieh dich. Aber hier... Wie komme ich nach oben? Du bist echt? Ich weiß es nicht. Ich weiß gar nichts. Wenn ich dich leben ließe, was würdest du tun? Alles, was du willst. Sag allen, was nach Gotham gekommen ist. Das werde ich. Ich sag's allen. Wie lautet das Kennwort? Okay, Mann, zieh Leine. Also, wofür ist das Ding? Zum Kochen? Woher soll ich das wissen? Ich war nur der Fahrer. Aber das ist eine Mikrowellenwaffe, oder? Haben die jedenfalls gesagt. Irgendein Armeeteil von Wayne Enterprises. Was zum Teufel will Falcone mit so einem Ding? Conny ist raus. Der hat nichts mit der Sache zu tun. Über wen reden wir dann hier? Weiß nicht. Der Typ scheint neu zu sein und gefährlich. Wie gefährlich? Gefährlich genug, um nicht über ihn zu reden. Was zum Teufel war das? Wer war das? Verdammt! Wie ist das passiert? Reg dich nicht auf, das war sicher nur ein Unfall. Sah das für dich nach einem Unfall aus? Wir sind so gut wie erledigt. Schnauze, ich versuche was zu hören. Noch ein Schritt.
Bemerkung erlauben, Sir? Wenn all diese Männer bewusstlos sind, können sie Ihnen wohl kaum das Kennwort verraten. Ich will zum Markt. Nur zu. Wie lautet das Zauberwort? Bitte gehen Sie. Das Kennwort für die Tür. Sorry, tun Sie mir nichts. Das Kennwort ist Ferkel. Wie lautet das Zauberwort? Ferkel. Lass mich rein. Alles klar. Ich habe etwas, das nützlich sein könnte, Master Bruce. Detective Gordon hat im Schwarzmarkt einen Informanten. Ist er noch dort? Zweifellos, Sir. Und wenn er die Wahrheit sagt, hat Falcone das ganze Gebäude mit Kameras und Springfallen gesichert. Wo kann ich einen Blick auf die Kameras werfen? Es gibt ein Sicherheitszentrum, Sir. Von dort finde ich Flash und die Fallen. Gas. Ich habe wohl eine von Falcones Fallen gefunden. Sieht so aus, Sir. Und laut Gordons Informationen werden sie alle durch Infrarotstrahlen aktiviert. Sie sehen sie also erst, wenn Sie sie auslösen.
habe wohl eine von Falconis Fallen gefunden. Sieht so aus, Sir. Und laut Gordons Informationen werden sie alle durch Infrarotstrahlen aktiviert. Sie sehen sie also erst, wenn Sie sie auslösen. Gas. Ich habe wohl eine von Falconis Fallen gefunden. Sieht so aus, Sir. Und laut Gordons Informationen werden sie alle durch Infrarotstrahlen aktiviert. Sie sehen sie also erst, wenn Sie sie auslösen. Gibt's irgendwas Neues über diesen Fledermaustypen? Den gibt's gar nicht. Die reden über ihn, als wäre er eine Art Dämon oder so. Ich weiß nicht, Mann. Ich habe gehört, wie ein paar von Falconis Leuten über ihn geredet haben. Diese Typen verstehen keinen Spaß. Der Typ, der das ausgelöst hat, hängt jetzt vermutlich über dem Kamin vom Boss. Das MG macht kurzen Prozess. Warum bist du dann so nervös? Das ist der zweite Alarm in 10 Minuten. Könnte übel werden. Das kann doch nicht sein! Ich habe Flash gesehen. Er ist im Nachbargebäude. Ah, das könnte ein Problem sein. Wieso? Laut Gordons Dateien ist der einzige Zugang zum Nachbargebäude in Falconis Büro. Und das ist natürlich weniger appetitlichen Aktivitäten vorbehalten. Da scheint jemand in Falconis Büro zu sein.
Der Gentleman in Falconis Büro ist vermutlich Gordons Informant, ein gewisser Walter Pfeister. Wenn dem so ist, weiß er gewiss, wie man in den Aufzug kommt. Dann muss ich mit ihm sprechen. Ich habe dem System ein Data-Tab verpasst. Die Kameras könnten nützlich sein. Natürlich, Sir. Aber ich muss Sie warnen. Pfeister scheint nicht allein zu sein. Ich denke, das lässt sich ändern. Wenn Sie gestatten, Sir, ich habe das Überwachungsvideo auf Ihr System umgeleitet. Haben die Kameras einen Infrarotmodus? Ja. Damit müsste es Ihnen gelingen, den Sensorstrahlen auszuweichen. Wenn Sie gestatten, Sir, ich habe das Überwachungsvideo auf...
ist irgendwer. Ich sehe mich mal um.
kein Alarm. Und Pauli ist nicht zurückgekommen. Meinst du, es gibt Ärger? Ich schätze, das wissen wir bald. Wer ist da? Pauli? Jack? Wer sind Sie? Hat Falcone Sie geschickt? Ich muss nach nebenan. Ich suche einen korrupten Detective namens Flass. Arbeiten Sie für Falcone? Nein, ich bin viel schlimmer. Wie komme ich nach nebenan? Tun Sie mir nichts. Es gibt einen Lastenaufzug. Ich glaube nicht, dass er noch funktioniert, aber er ist hinter dieser Tür. Der Code ist 1337.
Weiß nicht, Mann. Ich hab genug. Das sagst du immer. Diesmal ist es anders. Ich bin raus. Aus dem Markt? Dem Markt, dem Leben aus Gotham. Für Falcone zu arbeiten war übel. Aber jetzt, wo er weg ist, wird alles nur noch schlimmer. Du hattest nichts mit diesem blauen Pulver zu tun, oder? Ich habe gehört, davon wird man irre. Nein, ich komme weder diesem Doktor noch seinen Chemikalien zu nahe. Ich verschwinde, mir reicht's. Du lässt uns im Stich? Genau. Es wird Zeit, dass die Ratten verschwinden, bevor diese Stadt sinkt. Find's raus! Ich? Wieso ich? Weil du mutiger bist. Verdammt, nein! Hast du etwa Angst?
Matt, keine Chance. Falcone sperrt diese Tür immer ab. Er tut alles, um seine schmutzigen Geschäfte wenigstens ein bisschen zu vertuschen. Der Türcode ist 1024. Merk ihn dir und verbrenn diesen Brief. Nicht, dass der Code die Runde macht. Emmett. Wenn Sie mir eine Bemerkung gestatten, Master Bruce, auch Ihr Körperpanzer hat seine Grenzen. Wollen Sie mir damit sagen, ich soll nichts zerstören, auf dem ich sitze? Korrekt, Sir. Ich glaube, Flash hat mächtigen Ärger. Flash war schon immer ein mieses Schwein. Er kennt die Spielregeln. Es hat sich aber einiges geändert. Falcone ist raus. Dieser komische Doktor ist plötzlich der große Zampano. Und wir haben diesen Fledermaustypen am Hals. Gotham war schon immer eine Kloake. Ja, schon. Aber es wird immer schlimmer.
ist? Der Boss ist auf unserer Seite und bei dem legt sich keiner an. Und ob sich jemand mit ihm anlegt? Komm bloß nicht. Der Boss ist auf unserer Seite und bei dem legt sich keiner an. Und ob sich jemand mit ihm anlegt? Wir haben ein verdammtes Problem. Oh mein! Der Boss ist auf unserer Seite und bei dem legt sich keiner an. Und ob sich jemand mit ihm an... Boss ist auf unserer Seite und bei dem legt sich keiner an. Und ob sich jemand mit ihm... Jetzt habe ich ein Problem. Noch ein Schritt. Ich sehe nichts mehr. Wieso das denn? Hast du das? Würde ich wohl kaum fragen, oder? Ich dachte, außer uns ist niemand hier oben. Mir gefällt das nicht, Mann.
Ventilatoren stehen. Da ist jemand drin, jede Wette. Warum siehst du nicht mal nach? Ich? Aber du hast doch die Kanone. Genau. Und ich sage, du sollst nachsehen. Vergiss es, Mann. Was, wenn das dieser Fledermaus-Typ ist? Dann lieber eine Kugel. Ich hole Verstärkung. Wenn wir genug Leute sind, kann uns keiner was. Du bist nicht dumm, Victor. Nur verrückt. Du weißt genau, was abgeht. Ja, ich weiß ziemlich viel. Was macht Crane? Für wen arbeitet er? Crane geht mich nichts an. Das lässt sich ändern. Ein Wort von mir und du wanderst wieder nach Arkham. Ich habe ein ganz anderes Problem, Detective. Und das wäre? Sie. Oh, ich fange gleich an zu zittern. Wer hat denn hier die Kanone? Und wer ist an die verdammte Wand gekettet? Du machst mir keine Angst, Zsasz. Noch nicht. Für wen arbeitet Crane? Ich lasse Ihnen die Zunge, damit Sie betteln können. Für wen arbeitet Crane? Kommen Sie näher. Ich warne dich, Zsasz. Nur ein bisschen. Ich will Sie riechen. Verdammter! Sie werden ganz, ganz langsam sterben, Detective. Wir beide fahren gemeinsam zur Hölle. Natürlich, du Missgeburt. Auf der Überholspur. Die Hölle wird eine Erlösung für Sie sein. Wen deckst du, Zsasz? Hat dich jemand eingeschüchtert? Soll das ein Witz sein? Warum redest du dann nicht? Was muss man tun, um einem Irren Angst zu machen? Kann nicht sein! Was in aller... Verdammter Mist! Was? Was? Da will uns jemand umbringen! Beruhig dich, verdammt! Soll das ein Witz sein? Was wollen Sie? Oh Mann, Sie zittern ja, Detective. Keine Angst, Flash. Kommen Sie. Onkel Victor kümmert sich um Sie. Lassen Sie sich nicht umlegen, Flash. Das erledige ich. Achtung, Flash. Er kommt näher. Lassen Sie sich nicht umlegen, Flash. Das erledige ich. Oh, Detective. Wir beide werden jetzt viel Spaß haben. Tun mir nicht weh! Warum sollte ich? Das erledigt Zsasz für mich. Er zieht mir die Haut ab. Ja, langsam. Und da ich ihm dabei nur ungern zusehen würde, hoffe ich, dass Sie mit mir reden. Was wollen Sie wissen? Falcone hat seine Lieferung aufgeteilt. Nur die Hälfte waren Drogen. Was ist mit dem Rest? Eine Chemikalie. Streng geheim. Für jemanden in den Narrows. Für wen? Einen Arzt in Arkham. Er heißt Crane. Jonathan Crane. Was ist das für eine Chemikalie? Keine Ahnung. Ich schwöre bei Gott. Schwören Sie es mir. Wo ist Crane? In den Narrows. Ich weiß nicht, wo der Doktor ist. Aber das Toxin ist im ehemaligen Naturwissenschaftlichen Museum. Wenn Sie die Lieferung finden, haben Sie auch Crane.